Sisko, du hast das einfach ausgezogen. Lass uns das nochmal anziehen. So, kleinste Einstellung und Sisko mit dem Knotenhalfter. Kein Knotenhalfter. Ich glaube wir müssen den umbauen. Der Knotenhalfter hat einen neuen Maulkorb. Ich habe auch gerade schon gesehen, dass er da mitfrisst. Bist du hier ganz normal, ne? Der ist nicht ganz alleine, da hat ein Spielplatz. Hallo Kleine! Heute soll es nicht zu dick werden, auch wenn das jetzt nicht so schön ist. Ein tapferer kleiner Joghurt bist du. Und da kommt die Queenie. Da kommen bestimmt jetzt die anderen Pferde. Jetzt gucken wir doch mal, ob da jetzt wirklich die Fancy und der Lucky in die Ecke kommen. Ja, bisher war mit ihrer Freundin ausreichend, weil die Freundin das Adventsspiel gewonnen hat. Ja, ich bin der Knotenhalfter. Bis zum nächsten Mal.